Möglichkeiten zu zeigen. Ja, genau, damit wir richtig schön fotografieren können. Mit dem schönen Hintergrund. Die Stufen. Mhm. Wann starten wir? 9:40 Uhr, ne? Ja. Das war auch jetzt bald gleich. 12 Uhr. 12 Uhr noch was. Also wenn der jetzt weg Das ist. startet und dann mit unserer Kommen. hoffentlich kommen, ja.